bin nicht sicher, wie gut die Audioqualität ist, wenn du so weit weg bist mit dem. Windet. Ja. Hallo Velo. So, sehr natürlich einfach voll aus dem Moment. Hast du mich verwünscht. Seize the day. Wo sind wir gerade? Wir sind jetzt gerade wieder zurück in Agagur, im Gleitschirmparadies in der Nähe von Marrakesch. Wieso fliegen wir nicht? Ja, ich sehe da gerade schön auf den Startplatz. Oh, und jetzt ist der erste Gleitschirm. Nein, so gemein. Und wir können aber nicht fliegen, weil wir auf einen Anruf warten von der Fährgesellschaft La Méridionale, die eine Rückführungsfähre endlich wieder geplant hat. Und wir hoffen so fest, dass wir auf die Fähre können. Es erinnert mich an vor 3 Wochen in Essaouira. Dort war ziemlich die gleiche Situation. Auch Rückführungsfähre endlich nach langem Warten. Und wir haben den Anruf nicht bekommen, obwohl wir uns so schnell eingeschrieben hatten. Wir springen ins Ungewisse. Und fliegen um die Welt ohne Flugzeug. Mittlerweile versuchen wir seit 2 Monaten, eine Fähre weg von Marokko zu bekommen. Wir wollen ja eigentlich in Richtung Asien reisen und jetzt wäre die beste Jahreszeit, um zu starten. Wenn es nicht klappt, dann heisst es warten. Vielleicht geht es Anfang April auf, aber die Gerüchte gibt es schon seit im Winter, dass es nächste Woche aufgeht oder in 2 Wochen, Ende Monat, Anfang Monat. Wir haben schon alles gehört. Aber eigentlich ist es gar nicht so komisch. Wir sind uns gewohnt, zum einmal hier warten, bis es fliegt oder bis jemand rauffährt. Warten. Wir verbringen ganz viel mit Warten. Was wahrscheinlich in den Videos man überhaupt nicht sieht. Weil dort Cut. Alles, was Warten ist, wird rausgeschnitten. Und darum erscheint dann alles immer so wow. Sollte man mal ein Video machen, wo man nur wartet? Viel realistischer wie 10 Minuten Pen. Wir warten also. Und das in bester Gesellschaft. Das ist Speedy, so sein passender Spitzname. Vous partez aujourd'hui? C'était l'idée. Nous avons le bateau le samedi de Tanger. Er ist Koch im Gasthaus nebenan und zeigt uns seine Taschin-Tricks. Zwiebeln, mehr ist besser. Gemüse waschen im Taschindeckel. Schäler braucht es nicht. Ja, in der Situation, wo wir sind, dass wir das Land nicht verlassen können, wir wissen, das ist temporär für uns. Es ist viel länger, wie wir uns je vorstellen können. Aber für so ziemlich alle Marokkanerinnen und Marokkaner ist das die Realität für das ganze Leben. Zum Beispiel der Souher, der Gleitschirmpilot, für den wäre es genial, wenn er mal zu Frankreich fliegen könnte. Und er hat dort schon viele Freunde, andere Pilotinnen und Piloten. Aber er kommt einfach kein Visa über. Endlich! La Méridionale ruft uns an. Vous avez un camping-car. Oui, mais très petit, c'est 2,10 mètres en hauteur. Alors je suis désolé, je peux pas faire de réservation pour le camping-car. Hauteur maximale pour les véhicules, 2 mètres que je peux faire. Was tun wir jetzt? Okay, Bonne journée, au revoir. bonne journée. Schiff einfach nicht gekriegt. Hisham versucht uns aufzumuntern mit einem Ausflug zu seinem Nachbarn. Die Babykamele lassen uns die Situation etwas vergessen. Diese Schreie macht übrigens der Pfau und nicht eine Adlerkatze, wie wir zuerst vermuteten. Irgendwie wollen wir eigentlich total gerne weg von Marokko. Trotzdem versuchen wir es auch noch zu genießen.
Marokko wird langsam grün. True Moroccan food with the true Moroccan local. Sauerkraut. Sehen? Alhamdulillah. Wir haben ja gerade vor. Hammam. Diesmal Privado. Mein Chef schon weil immer nur von 12 bis 8 Frauen dürfen und die ganze Nacht bis am Mittag dann Männer. Auf Marina war ich nur so zum Damm und schrubben die tote Hund weg. Ich war heim für eine Wandergruppe. Das Lustigste auf der Welt. Der 22-jährige Clément, der da Praktikum macht für Öko-Energie, sowas. Und der 57-jährige Jean-Luc, der seit 2014 immer wieder da ist und quasi ein Aussteiger mit seinem Hund, mit der Maya. Es ist spannend. C'est le repas pour ce soir. Papa, il va chercher un. Comme ça. Tape avec la patte et tu casses. Attends, mais je rigole. Ah, encore 2 bébés. Oh. Tiens. Voilà. Es kommen ein paar Regentage auf Nordmarokko zu. Die wollen wir lieber nicht in den Bergen verbringen, also ab ans Meer. Wir finden einen Platz direkt am Strand. Der Bauer betreibt hier im Sommer eine kleine Strandbar und lässt uns hier übernachten. Umparkieren im Regen. Was meinst du? Es ist schon besser. Das regnet jetzt halt mal. Oh, es geht nicht mehr zu. Wir checken nochmal das Wetter und fragen uns, wie lange wir hier wohl den Regen aussitzen müssen. Wirklich überall sonst wäre es besser. Da sind wir. Überall wäre weniger. Wo sind wir vorher gewesen? Da, Okay, aber dem dafür. wollten wir entfliehen. Da sind wir auch noch. So dumm. Falls es eine Tiefe wird. Sehr gut. Es bildet sich ein verwirrter Fluss. Der fließt komplett gegen den Strom, vom Meer ans Land. Plötzlich steigt der Pegel rund um das Büsli noch viel schneller an.
und uns wird es langsam unwohl. Fuck! Das Wasser steht schon fast über der Türe. Wir müssen das Büsli verlassen, sonst wird es beim nächsten Klogang noch überflutet. Okay. Es hat ein Dorf in der Nähe. Hier finden wir ein Zimmer für die Nacht. Genauso wollten wir unser Einjähriges als Paar feiern. Endlich mehr Platz. Anniversary. Hocke und In der Nacht dann der Überraschungsbesuch von 4 aufgebrachten Männern. Ich muss im Pyjama und Flipflops sofort mitkommen. Ich verstehe, dass es irgendwas mit unserem Büsli zu tun hat. Anscheinend hat jemand die Feuerwehr alarmiert und gesagt, sie sollen es rausziehen. Mit einem Bagger haben sie es schon weit geschafft. Für die letzten paar Meter soll ich jetzt noch mitfahren, um endlich auch die Handbremse zu lösen. Toll. Für Freddy war die Hammam-Spa-Erfahrung ein bisschen zu viel. Am nächsten Morgen quietscht er an allen Riemen und Gängen. Die Diagnose, ein Ölwechsel oder eher Schlammwechsel, ist dringend nötig. Nach kurzer Zeit strahlen wir alle wieder in alter Frische. Der Schock sitzt uns aber noch tief. Für einige Tage machen wir einfach mal nichts und gehen sogar für fast eine Woche auf einen Campingplatz mit festem Untergrund. Es tauchen einmal mehr Gerüchte auf, dass die Landesgrenze anscheinend bald wieder geöffnet wird. Wir trauen uns mittlerweile kaum mehr zu hoffen. Doch tatsächlich, wir bekommen einen Platz auf der Fähre. im Sien. Alhamdulillah. Ich bin so unendlich happy und erleichtert und ich merke, was das für ein Druck war, einfach die letzten 2 Monate nicht zu wissen, wie es weitergeht. Ich meine, wir haben uns darauf eingestellt, dass immer wieder mal Phasen kommen, die schwierig werden, aber dass man wirklich 2 Monate voll feststeckt und dir niemand hilft, das ist, war sehr neu. Mir ist noch mal anders bewusst geworden, wie es denen Leuten geht, die jetzt halt zum Beispiel da leben und wirklich nie das Land verlassen können. Ich meine, für uns war es jetzt 2 Monate, und im Nachhinein war ja trotzdem schön. Aber so zum Wissen, dass es Leute gibt, die einfach nicht rauskommen, nur weil ihr Staat nicht stark genug ist oder auf dem falschen Kontinent liegt. Denkst du genau? An mehrere. Wir haben recht viele Leute kennengelernt, die in unserem Alter sind, die es probiert haben, die aber einfach keine Chance haben, weil sie in unserem Alter sind, weil es halt das Alter ist, wo man dann nach Europa geht und nicht zurückkommt. Sie ist genauso wieder so her. Auch wenn sie beide sagen, sie würden wieder zurückkommen, das ist den Behörden einfach egal. Dass nicht einmal anerkannt wird, dass sie ihre Familie oder ihr Leben und das, was ihnen wichtig ist, da haben. Weil Europa ist so viel besser, die werden sicher gehen. Das ist halt so eine Arroganz, die dann irgendwie Leute so blockiert, die nichts dafür können. Das finde ich auch sehr schockierend. Ja, wie geht es jetzt, wenn du an die nächsten paar Wochen denkst oder Monate? Es kommt mir komplett surreal vor. Ich kann mir nicht vorstellen, was als nächstes kommt, weil es so komisch ist, wieder zum Kommen. Ich habe mega Bock drauf. Jetzt endlich in Osten, es fühlt sich alles an wie, als wäre das jetzt ein großes Experiment gewesen. Und jetzt geht die richtige Reise los. Und ja. Weißt du das Fazit vom Experiment? Wir schaffen es.
Wir funktionieren, das finde ich schon mal gut. Unser Büssel funktioniert. Wir haben hohe Hochs und tiefe Tiefs, aber wir kommen aus allem wieder raus. Und egal wo man ist und egal wie geschissen die Situation ist, sie bleibt nicht. Und man lernt immer wieder neue Leute kennen. Und bis jetzt waren es einfach mega Begegnungen, egal ob von Kind bis Leute im Alter von meinen Großeltern oder so. Wir können uns voll darauf einlassen und das funktioniert. Und das finde ich mega schön. Lemma! À la prochaine!